Am Weihnachtsbaum die Lichter brennen, wie glänzerfässlich, lieb und mild. Als sprecht er Wort in mir erkennen, getreue Hoffnung, stilles Bild. Die Kinder stehen mit hellen Blicken, das Auge lacht, es lacht das Herz. O fröhlich seliges Entzücken, die Alten schauen himmelwärts. Zwei Engel sind hereingetreten, kein Auge hat sie kommen sehen. Sie gehen zum Weihnachtstisch und beten und wenden wieder sich und gehen. Gesichnet sei, ihr alten Leute, gesichnet sei, du kleine Schach. Wir bringen Gottes Segen heute, dem braunen wie dem weißen Haar. Zu guten Menschen, die ihn lieben, schickt uns der Herr als Boten aus. Und sei dir treu und fromm geblieben, wir treten wieder in dies Haus. Kein Ohr hat ihren Spruch vernommen, unsichtbar jedes Menschenblick. Sind sie gegangen, wie gekommen, doch Gottes Segen blieb zurück. Ich bin等等, wöck. Vielen Dank.